So, jetzt sind wir wieder bei dem Kamin. Und jetzt machen wir hier unten Aluleisten rein für die indirekte Beleuchtung. Und die kleben wir jetzt mit Montagekleber wieder hier rein. Das ist ja dieser Fix All Turbo von Sudal. Jo, direkt in die Finger gepackt. Ich wollte eigentlich mal gucken, ob er noch weich genug ist. Weil manchmal, wenn der Deckel nicht richtig zu, dann habe ich Pech gehabt. So. Da tun wir den Kleber drauf. So. So. Das Coole ist, das sind ja Meterstücker, die ich hier habe an Schiene. Das sind dieselben wie in der Decke oben die. Und da passen nämlich hier die schön hier rein. Kann ich mir vorne eine Lücke lassen. Wo ich mit um die Ecke schön gehen kann. Der Kleber hat echt eine gute Anfangshaftung, vor allem mit der Schiene noch nicht runter. So, hier vorne passt nämlich auch eine Schiene hin, deshalb habe ich nämlich immer hier so schöne kleine Ecken seitlich, wo ich dann mit dem Stripe rumgehen kann. So, hier drüben noch das Stück drunter. Dann kann die Schiene erst ein bisschen hart werden, aber theoretisch kann man den Stripe direkt schon reinkleben, der wiegt ja nichts. So, seitlich noch ein bisschen hin. Da auch noch. So. So, da klebe ich ihn jetzt hier drunter, dann zeige ich euch das gleich mal, weil die Kamera kann ich das Stativ nicht so tief drehen, dass ihr mal hier drunter gucken könnt. Ja, ich habe ein bisschen mit dem Kleber ein bisschen gekleckert, aber ist nicht so schlimm, ist ja eh unten drunter. So, ich habe die Abdeckung drauf gemacht, das passt. So, und dann habe ich den Stripe dann quasi da oben in dem Dimmer angeschlossen. Und dann, wie gesagt, Netzteil, das ich ja letztes Mal gezeigt, ist ja auch schon fertig. Und jetzt tun wir es in die Software noch reinnehmen. So, jetzt gehen wir nämlich mal ins Programm, Bildschirmaufzeichnung, hoppla. So. So, und zwar hatte ich den Dimmer ja schon eingelernt.
So, Airbase Extension. So, Kamin indirekt, da ist er. Mal gucken, hatte ich den schon irgendwo hinzugefügt? Ne, da ist er noch. Das heißt, wenn hier vorne kein X ist, ist er noch in keinem Raum drin. Also kann der so dieses eckige Kästchen hier wieder auch. Das zeige ich euch gleich. Und zwar gehe ich jetzt dann auf den Wohnbereich. Da ist er. So. Den Wohnbereich, jetzt tun wir hier einen weiteren Ausgang hinzufügen. Den AQ10. So, und nehmen jetzt hier den Dimmer und ziehen den mal hier auf die 10. Flup. So, Doppelklick auf den Baustein. Gehen auf Lichtkreise. Da steht jetzt Smart Actor RGBW beim AQ10. Das ist jetzt Kamin indirekt. Okay. Und dann können wir natürlich auch hier sagen, bei den Stimmungen könnten wir zum Beispiel sagen, dass wir hier auch den Kamin jetzt hier in dem passenden gleichen, erstmal gerade zum Testen, im gleichen Farbton, bitte, super, haben wir hier kreativ, Kamin auch mit leuchten, das kann man ja später dann alles noch einstellen, verschiedene Stimmungen. Da hatten wir hier mit Blau, haben wir auch Spaß mal getestet, alles mal blau, viel Licht, macht automatisch ja an, ne? Aus. So, und hier haben die Kunden schon Stimmungen angelegt, hier, zum Beispiel Weinabend, den schieben wir jetzt um 1 nach oben, das Aus immer am Ende ist. Ne? Und da kann man dann beim Weinabend, kann man ein bisschen den Kamin auch noch ein bisschen leuchten lassen. So. Kann man sich immer noch anpassen. Gut, dann tun wir das jetzt mal reinspeichern. Und schon ist der Dimmer dann drin. Und dann können wir den auch testen. Aber testen wir eigentlich heute Abend erst, dass man, um das Licht überhaupt zu sehen, weil so sehen wir jetzt nicht viel. Ne? So, und so leuchtet der Kamin jetzt indirekt. Mal andere Farben mal machen. Blau oder grün. Also das sieht richtig geil aus, also da kann man richtig schöne Sachen mitmachen. Die anderen Streifen, die man hier sonst am Boden sieht, die sind ja oben von der Decke. Hier sieht man nochmal schön die indirekte Beleuchtung oben von der Decke. Und dann haben wir hier noch ein Wandregal. Ich weiß nicht, der Kunde hat das noch gehabt zu Hause. Hier hinten drin, hier ist ein schmaler Spalt. Da war mal eine Leuchtstoffröhre drin, 2 Stück. Und da haben wir dann gesagt, konnten wir das nicht irgendwie integrieren mit in Loxon, in die ganze Steuerung rein. Und dann habe ich dann hier hinten drin jetzt muss ich gucken, wo habe ich das hier, Wandregal, da. Ein Stück Stripe hinten auf eine Aluschiene reingeklebt, 2 Stücke, hier ein Stück, weil hier in der Mitte ist der Halter. Und da hinten noch ein Stück. Und das Kabel geht natürlich hinten durch die Wand. Da gab es ja schon eine Anschlussdose für Strom, für eine Steckdose hier, wenn ihr euch noch erinnert, auf der Wand. Da gab es ja Netzwerke und sowas, falls mal ein Fernseher hinkommt. Und dann habe ich ein ganz, ganz flaches Netzteil, was hier zwischen hinten in die Spalte reinpasst, habe ich mir noch besorgt. Und jetzt kann man dann im Prinzip hier dann die verschiedenen Farben hier einstellen. Und entsprechend passend zum Deckenlicht orange haben die Kunden sich natürlich dann so eingestellt. Natürlich auch warmweiß machen. Aber die Platte ist ja leicht braun, deshalb kriegt man natürlich keinen extrem hellen Ton hin. Aber da kann man auch schöne Effekte mitmachen, so im Hintergrund beim Essen.